Grüß euch! Ich begrüße euch heute an einem wunderschönen Sommertag hier an unserem Lager am Bach. Wir haben jetzt einfach ganz spontan rausgegangen. Das Wetter ist ganz, ganz toll. Und wollen wir jetzt einfach draußen eine schöne Zeit genießen. Da unten ist der Andi. Mit Johannes natürlich. Die Finja suhlt sich auch im Wasser. Ja, wir haben ganz viele Ideen im Kopf, ein paar Bauprojekte. Mal schauen, was sich heute umsetzen lässt. Bleibt dran! Eine kurze Vorstellung von unserem Lager. Hier die Sitzbank, die der Manuel gebaut hat. Hier Andi sein Dreibein. Übrigens gibt es da jeweils ein Video dazu. Blende ich euch mit ein. Feuerstelle. Und hier, das haben wir früher ganz oft gemacht, jetzt zwischenzeitlich nicht. Das ist wahnsinnig praktisch. Einfach unsere ganzen Sachen an so einer Leine aufhängen, entweder mit Karabinern oder was wir auch ganz praktisch finden, an diese S-Biner. Da ist dann quasi 2 Öffnungen zum Einklinken. So ist alles aufgeräumt und hängt nicht irgendwo rum. Hier schläft der Andi in so einer Didi-Hängematte. Heute mal mit Johannes. Das erste Mal alleine in der Hängematte. Mal schauen, wie es wird. Und hier hinten ist mein Domizil. Ich habe die Amazonas-Hängematte, auch mit Moskitonetz. Heute auf die Nacht gibt es bei uns eine leckere Forelle. Erst haben wir gedacht, wir machen uns an so einen Grillrost aus Holz. Aber nachdem unsere Lagerfeuerstelle hier jetzt nicht allzu groß ist, haben wir uns dazu entschieden, dass wir an so einen Grillspieß machen. Der Andi sucht jetzt gerade 2 Stöcke mit einer Astgabel als Aufhängevorrichtung. Und dann mal schauen, wollen wir irgendwie eine Kurbel bauen, aber ich weiß jetzt noch nicht, wie sich das umsetzen lässt. Da müssen wir dann einfach experimentieren. Da wollen wir ja nachhaltig arbeiten, darum schauen wir hier, dass wir wenn möglich Totholz finden. Da haben wir jetzt noch 2 gute Stücke mit vielen Astgabeln, da werden wir schon finden. Ein kleiner, fleißiger Helfer. Da haben wir jetzt 2 Stücke aus demselben Baum gefunden. Die haben noch relativ tauglich, auch wenn sie schon tot waren. Jetzt müssen wir hier noch die Höhe in etwa abmessen, da wir uns auf ein ziemlich kleines Lagerfeuer beschränken. Jetzt noch anspitzen und dann können wir es im Boden eintreiben. Scheiße. Scheißdreck. Gut, da habe ich es gut gemeint. Nehmen wir altes Holz her. Das hat jetzt der Belastung nicht standgehalten. Entweder wir flicken es. Ich glaube, wir flicken es. So, dazu habe ich mir jetzt ausnahmsweise eine frische Hasel runtergeschnitten. Aber da die Hasel hier bei uns zu Hunderttausenden wächst, sehe ich jetzt darüber hinweg. Die Rinde lassen wir drauf, weil die als natürliche Schutzschicht dient, damit der Haselstamm hier nicht ganz so schnell verdörrt. Dann schneiden wir uns jetzt auf die passende Größe, nehmen wir lieber die dünnere Seite und dann werden wir noch eine Kurbel mit drauf bauen, dass wir das Ganze vorbereiten können. Stimmt, Johannes? Kurbeln. Für was ist das? Das wird für die Übersetzung von der Kurbel wird das quasi die Einrastfunktion, dass man hier das Gegenstück bringen kann und mit Schnur befestigt. Das war bloß noch ein schönes Stück. Also so meine ich das. Schau, das jetzt hier ist jetzt ein Beispiel. Es kommt dann das Gegenstück rein und dann hier noch mehr Gegenstück, dass man schön kurbeln kann. Und dazu habe ich hier die Vertiefung drin gemacht, damit man das Ganze einfach besser abpassen kann. Jetzt suchen wir noch ein passendes Stück Holz, das diese Lücke dann ausfüllen wird. So, hier ist das Gegenstück. Das kann man dann super miteinander verbinden. Es kommt hier noch eine Nut rein und dann haben wir es fast geschafft.
mit dreifach gewickeltem Wurstgarn. So, fertig. Ist natürlich nicht für die Ewigkeit gebaut, aber für einen Fisch am Lagerfeuer von der Vanessa tut es allemal. So, die Grillvorrichtung für meinen Fisch hat der Andi jetzt fertig gebaut. Die Topfhalterung auch und jetzt geht es ans Lagerfeuer machen, damit es bald Essen gibt. So, wir suchen jetzt ein paar Kräuter zum Würzen vom Fisch. Ich habe jetzt nichts mitgenommen außer eine Zitrone. Mal schauen, was wir finden. Hinten am Lager wächst eine Fichte, die kann ich mit hernehmen. Und hier wächst zum Beispiel der Giersch. Könnte ich jetzt auch nehmen, aber ich mag den Geschmack vom Giersch nicht so gerne. Darum schauen wir mal, was wir sonst noch finden. Ist jetzt zwar nicht essbar, aber zeige ich euch trotzdem. Das hier ist die Einbeere. Die hat 4 große Blätter und einen Stängel dran und hier ganz charakteristisch eben eine Beere, ist aber giftig. Hier wächst die Brennnessel, da werde ich mal ein paar Blätter mitnehmen. Die haben im gekochten Zustand auch noch recht lecker. Und das hier sind jetzt die Blüten, die könnte man auch essen. Die haben jetzt aber von Blattläusen besiedelt, die möchte ich jetzt eher nicht. Und später die Samen, die haben auch ganz lecker. Gesundheit! Die schmecken auch ganz gut geröstet dann. Hier würde Kamille wachsen, aber die passt mir geschmacklich auch nicht dazu. Wäre natürlich ein guter Tee für den es mag. Ich persönlich hasse ja Kamillentee. Hier vom Spitzwegerich nehme ich mir was mit. Da kann man hier die Blüten ganz gut rösten und essen. Und natürlich den Spitzwegerich selber kann man auch essen. Den Breitwegerich kann man auch essen. Hier die Schafgarbe habe ich gesucht. Die bekommt dann hier später weiße Blüten. Die hat so ähnliche Blätter wie der Fenchel, so ganz zottelig und schmeckt recht gut. Da nehme ich mal ein paar mit. Da im Kornfeld habe ich vor ein paar Tagen echt noch einen Beinwell gesehen. Den wollte ich noch mit dazu mischen. Der schmeckt nämlich auch echt lecker, aber irgendwie ist er verschwunden. Naja, na dann haben wir jetzt Schafgarbe und Spitzwegerich samt Blüten. Und dann kommen noch die Fichtenspitzen dazu, Bertschi würzig. Da haben wir jetzt zufällig nur die Minze entdeckt. Die nehme ich auch mit, weil das Zitronenaroma passt ja ganz gut. Und dann ist die Minze bestimmt auch nicht verkehrt. Das probiere ich jetzt mal aus, wie das schmeckt. Bei den Brennnesseln nehme ich ja immer nur die obersten Triebspitzen, also in etwa so viel. Die haben nämlich nur am frischesten und auch noch nicht so zerfressen. Hier sieht man schon dann überall schon Fraßlöcher drin. Und wenn man die Blätter von der Ober- und der Unterseite nimmt, quasi nicht hier diese Ecken berührt, dann brennt man sich auch nicht so. Okay, du kannst den Text. Während wir jetzt die Kräuter gesammelt haben, war der Andi fleißig beim Feuer machen. Wir machen normal untertags eher wenig Feuer, bis gar keins, weil wir einfach nicht auffallen wollen. Aber da brauchen wir für den Fisch ja einen gescheiten Blutkern und der Johannes hat Hunger. Haben heute mal ausnahmsweise schon eher ein Feuer. Da hätte ich jetzt fast eine winzige, was ist es denn? Eine winzige Wanze mitverarbeitet. Die ist kleiner als eine Zecke. Miam, miam, miam. Das ist Protein, Vanessa. Nein, die arme Wanze. Was hast du jetzt da auf deinem Gartenteller? Ich habe es vorhin schon gesagt, ich habe hier die frischen Fichtenspitzen, Brennnessel, die Schafgarbe, Minze und Spitzwegerich samt Blüten. Gut, dann brauchen wir bloß noch den Fisch. Ja.
Ganze mache ich jetzt klein und dann schneide ich es ein bisschen mit dem Messer und streiche es mir in den Fisch. Mal schauen, wie gut das hält, weil ja der Fisch unten aufgeschlitzt ist zum Ausnehmen, dass mir das nicht alles rausfällt. Vielleicht kann ich mir irgendwie so einen kleinen Zahnstocher oder so machen, den ich da durchpiekse. Übrigens empfehle ich euch, wenn ihr draußen einen Fisch macht, nehmt unbedingt die Verpackung mit. Nicht, dass da angenommen wird, dass ihr schwarz fischt. Was bei uns jetzt sehr naheliegend wäre, direkt am Gewässer. Ja. Aber ich bin nicht einmal in der Lage, damit ich einen Angelhaken an die Schnur binde. Also, ich verstehe von Fischen relativ wenig und habe mich und glaube ich werde mich ja nie wirklich interessieren. Johannes, holst du bitte den Fisch her? Wir brauchen den Fisch. Ja, bitte. Gib ihn der Mama. Gib den Fisch der Mama. Ach ja, übrigens haben wir unseren Fisch daheim tiefgefroren, weil es bei den Temperaturen natürlich gefährlich ist, dass der schlecht wird. Und wir haben den gefrorenen Zustand mit rausgenommen. Ja, das ist mein Fisch. Dann hält er nämlich länger. Ja. Okay, Johannes. Wenn die Vanessa jetzt so mit ihrem Tiefkühlfisch da vom Bach hochkommt, kann man fast meinen, sie hat den gerade aus dem Bach rausgezogen. Ja, den hast du mit der Hand gefischt, genau. Darum ist er auch schon so stocksteif gefroren, gell? Ausgenommen. Und ausgenommen, ja. Alles in einem Gang. So, ich spieße jetzt als erstes meinen Fisch auf. Das mache ich hier durchs Maul, dass die Kiefern eine Sperre bilden. Ja, und hier hinten möchte ich wieder rauskommen mit dem Stecker. Bin ich jetzt am Poloch, aber es ist fast ein bisschen zu früh, weil nicht, dass es da ausreißt. So, Wo bist du? jetzt an der Schwanzflosse. Und wo? Egal. Okay, dann fülle ich ihn. Und der Andi hat mir 2 Zahnstocher gemacht. Dann kann ich ihn hier oben, wenn es funktioniert, ein bisschen zustopfen, dass die ganze Füllung hier nicht rausfällt. Es gestaltet sich als schwieriger als gedacht, hier mit dem Spieß durchzukommen, weil die Haut ja doch relativ zäh ist und ich nicht grobe Gewalt ausüben kann, weil mir sonst der Zahnstocher zusammenbricht. Aber es klappt. Mal schauen, ob es hält. Ich habe jetzt die Füllung extra nur grob zerkleinert und hoffe, dass so nicht leicht rausfällt. Als nächstes Projekt habe ich mir gerade überlegt, wenn wir wohl so ein schwebendes Hängeregal oder so bauen, weil der Johannes so ziemlich alles, was er zwischen die Finger bekommt, natürlich ja, für sich beansprucht. Und es sind natürlich auch diverse gefährliche Gegenstände dabei. So ein Schweberegal war eine sehr gute Idee, glaube ich. Okay, dann legen wir auf, oder? Ja, legen wir auf. Einmal der Fisch. Und dazu gibt es, wenn es so klappt, wie ich es mir vorstelle, eine Auberginenpaste. Dazu lege ich mir jetzt einfach die ganze Aubergine hier in die Glut. Die soll jetzt da schön weich werden und vor sich hingaren. Und du meinst, es funktioniert? Ich hoffe. Ja, wenn es nicht direkt eine Paste ist, dann kann ich es so essen, wenn es schon durchgegart ist. Jam, jam, jam. So, das hat jetzt leider nicht so geklappt, wie wir uns das vorgestellt haben, weil ich habe hier den Spieß durch das Maul vom Fisch eingefädelt und dadurch ist natürlich nicht genug Widerstand, dass ich es drehen kann. Darum haben wir jetzt die Alufolie drum gewickelt zum Fixieren. Dann lässt sich das Ganze nämlich gut drehen und der Fisch wird nicht nur von einer Seite gar. Dann wünsche ich dir schon mal guten Appetit. Danke. Wo magst du essen? Da, wo ich gesessen bin. Meine Aubergine braucht noch ein bisschen. Ihr seht, die Haut wird da richtig trocken und springt auf. Aber Aubergine darf man ja nicht roh essen, darum geben wir ihr lieber ein bisschen mehr. Das ist zu wenig. Und da hinten habe ich mir noch Kartoffeln reingelegt. Mal schauen, wie das klappt ohne Alufolie. Schauen wir mal, Johannes, oder? Ob er durch ist. Forelle ist durch, wenn sich die Flossen leicht abziehen lassen. Aber das brauche ich jetzt gar nicht, weil man sieht, hier geht die Haut schon schön runter. Das ist ein eindeutiges Indiz, dass sie durch ist. Ja, Johannes, das Essen ist fertig.
Hast du schon Hunger? Ja. Das wird uns jetzt so gut schmecken. Finja. Die Finja hätte ja auch gern was. Du kannst das erste Stück probieren. Probier's? Es ist nicht heiß, es ist nur warm. Ich habe extra gepustet für dich. Soll ich probieren? Also diese Kräuterfüllung, die schmeckt echt gut. Man schmeckt jetzt zwar kein bestimmtes Kraut raus, vielleicht ein bisschen die Melisse, aber die Mischung zusammen ist echt schön würzig, ganz lecker. Ja, ich bin nicht so der Fischfan. Bei mir gibt es jetzt Schweinesteak. Ist das der Rollbratenspieß? Ein bisschen viel flammig gerade, aber Du magst das ja recht. das ist mir jetzt wurscht. Ich hole mir jetzt meine Aubergine raus. Ich habe es jetzt gerade getestet. Die ist schon ganz weich. So. Lecker. Für mich ist es lecker. Das Ganze hole ich mir jetzt einmal löffelweise raus Boah. und schmier es mir auf mein Brot. Jetzt, warum sagst du da weh? Und das schmeckt. Ja, die Kartoffeln waren jetzt so Pi mal Daumen eine halbe Stunde drin. Die haben aber schön fertig geworden. Ja, aber die Haut ist so runzlig geworden. Ich weiß nicht, ob man es sehen kann. Warte mal, Und das Johannes, ist da eigentlich aufpassen. ein Indiz dafür, dass schon fertig sind. Der Geschmackstest. Johannes, das wird noch heiß sein. Heiß, aber gut. Sehr gut. Wie gesagt, die Kartoffeln haben wir jetzt ohne Alufolie ins Lagerfeuer gelegt. Ich bin kein großer Fan von Alufolie. Das war jetzt mit dem Fisch die Ausnahme Johannes, da und schau her. es funktioniert einwandfrei. Das kannst du Ich essen. meine, das ist jedem bekannt, dass die Alufolie gesundheitsschädigend ist, dass da vor allem, wenn es erhitzt wird, Stoffe austreten, die nicht unbedingt gut für unseren Organismus sind. Und ich hätte auch gern meine Forelle in Pestwurzblätter gewickelt. Das sind diese ganz großen Blätter. Aber da ist es hier nicht feucht genug, der wächst hier leider nicht. Sonst hätte ich es ganz gern dort gegart. Das war viel buschkraftiger. Das wäre sehr buschkraftig, ja. Wer einen Rhabarber im Garten hat, kann das übrigens auch mit dem Rhabarber machen. Auch daheim auf dem Grill, Kartoffeln oder Fisch oder ähnliches einfach in Rhabarberblätter wickeln. Geht super. Aber ich glaube, wir haben schon mal ein Video gemacht, wo wir den Pestwurz gekocht haben. Ich bin mir jetzt nicht mehr ganz sicher. Nein, ich glaube, da haben wir nichts gefilmt. Aber probiert es mal aus. Geht echt einwandfrei. Das ist das Fleisch, das wir direkt in der Glut gemacht haben, in der Alufolie. Schaut von der Farbe her aus wie Lachs. Dazu Kartoffeln. Dann am Andi und am Johannes sein Essen. Das ist der gute Nachttee. Stimmt's? Johannes, der gute Nachttee ist das. Ja, im Moment zieht gerade Unwetter auf von Richtung Chiemsee. Und ich habe jetzt das Regenradar schon seit einer halben, dreiviertel Stunde im Auge und beobachte das Ganze. Ich hoffe, es wird uns nur streifen, wenn überhaupt. Wenn es uns trifft, haben wir ein ernsthaftes Problem. Der Johannes schläft jetzt. Das war, zumindest als Familie mit Kind, war es der Super-GAU, wenn wir jetzt da hineingeraten würden, mitten im Wald. Ich hoffe, es schrammt nur an uns vorbei und wir werden nicht frontal getroffen. Die ganze Südwestseite blitzt schon. Es ist nur eine relativ kleine Zelle, aber die Moni hat es in sich. Also ich will jetzt noch nicht zu früh Entwarnung geben, aber so wie die Wolken ziehen die alle südwestlich ab und ich glaube nicht, dass wir was abkriegen. Also
toi toi toi. Es donnert und blitzt zwar auf der Seite, aber ich glaube es schrammt uns nur ganz minimal. Haben wir Glück gehabt. Die Gewitterzelle ist zum Glück an uns vorbeigezogen, zumindest die Zelle. Die nächste ist schon im Anmarsch. Mal schauen. Ich komme jetzt gerade von Garmisch. Ich hoffe, dass uns die genauso verschonen wird heute Nacht. Jetzt ist kurz vor 12 Uhr. Ja, Gehen wir schön stark ins Bett. Beobachten einfach ein bisschen das Wetter. ich kümmere mich noch ein bisschen ums Feuer. Also eine Stunde bin ich alleweil noch wach. Und ja, sowieso für und wieder mit der Elektronik draußen, mit der Technik. Aber in dem Fall muss ich schon sagen, Handy, Regenradar, das hat schon auch seine positive Seite, wenn man da technisch einigermaßen fit ist, in Anführungszeichen, dass man einfach einmal schnell das Wetter checken kann, wie die Prognosen sind oder wie es aktuell über einem oder im näheren Umfeld aussieht. Gut, dann Klingt man uns aus für heute. klingt uns aus für heute. Also es wird noch irgendwas Brisantes, dann kann es schon sein, dass wir nochmal einschalten. Ansonsten bis morgen früh zum Frühstück. Gute Nacht. Gute Nacht. Guten Morgen. Alle sind munter und wohlauf. Frühstück gibt's. Heute mal zur Abwechslung wieder Bertrand. Eine große Portion, um den Magen zu füllen. Finja ist auch schon munter. Gell, Finja? Ja. Es schmeckt besser, wie es ausschaut. Kann man jetzt noch Obst reinschneiden. So, jetzt haben wir lecker gespeist. Bertrand und Kaffee. Jetzt werden wir uns ans Camp abbauen machen. Das dauert jetzt bestimmt noch mal eine Stunde. Und ja, Haben eine schöne Zeit draußen gehabt. wie immer. Also, vielen Dank fürs Dabeisein. Danke, bis zum Und nächsten bis zum Mal. nächsten Mal. Für dich. Ciao, für euch.